Einen wunderschönen guten Abend. Herzlich willkommen bei Beatle TV einfach anders. Ja, wir haben die Serie gestartet vor ein paar Wochen, hatte dann meinen Break von 4 Wochen. Jetzt machen wir natürlich weiter. Wir sind bei Teil 5. Es ist ein nicht so einfaches Thema, aber nichtsdestotrotz ist es wichtig, dass die Menschen davon erfahren und ich sage immer wieder, entscheidet selber, ob ihr damit umgehen könnt. Es kann auch Triggerpunkte geben. Ich glaube, die schlimmsten Triggerpunkte, wenn man dann so sagen kann, hatten wir glaube ich, in der zweiten Sendung. Aber heute geht es darum, mal die Thematik anzuschauen in diesem satanisch-rituellen Kindesmissbrauch, wo die betroffene Chantal Frey mit uns spricht oder mit mir spricht. Wer sind die Täter? Weshalb glaubt man den Opfern und den Überlebenden nicht? Sicher auch ein sehr wichtiges Thema. Wir werden weitere Teile machen. Wir sind auch dran, das vielleicht noch auszubauen. Da bespreche ich immer wieder mit Chantal, wie man das am besten machen könnte. Und die Teile verpasst haben, können das entweder auf meinem Telegram-Kanal nachschauen, Beatle TV, oder auch mediarebell.com heißt das, glaube ich. Da sind alle Videos gespeichert. Vielen Dank an mein Team, die da eine tolle Arbeit machen. So, jetzt denke ich, sind die zuschauen wollen, sind dabei. Wir sind circa momentan 700, die zuschauen. Und ja, dann freue ich mich jetzt natürlich sehr, Chantal zu begrüßen. Hallo, liebe Chantal. Ja, hallo, lieber Roger. Ich Ich freue hoffe, mich, dich wieder zu sehen und ja, sehr gespannt auf dieses Gespräch. Und hallo, liebe Community. ja, ich glaube, es ist die, die vielleicht das erste Mal jetzt in diese Serie einsteigen. Ist klar, dass Chantal sich dementsprechend auch schützt, weil bekannterweise sind Menschen, die sowas publizieren, ist es nicht immer ganz so einfach in der Öffentlichkeit und deshalb schützen wir auch deine Persönlichkeit und mit deinem schönen Titelbild, was noch das Falsche ist, es gibt ein neues, ich werde das nächstes Mal anpassen. Du hast übrigens auch das übersetzen lassen in Englisch, dein Buch. Kann man vielleicht Genau. kurz erwähnen, dass man die vielleicht englisch sprechende Menschen kennen, könnte man das auch empfehlen. Seit wann gibt es das und wo kann man das bekommen? Das bekommt man auch bei Amazon, so wie das deutsche Buch. Mhm. Und das heißt Speaking Out von Chantal Frey. Okay. Mhm. Einfach, ich glaube, du bist auch dran, vielleicht noch eine Alternative. Amazon sollte mir nicht allzu viel unterstützen, aber Ja, mal gucken, ob ich es bin, da ich bin dran und das sieht gut aus. Also sehr das gut, kommt bald. sehr gut. Ich habe bald eine Alternative. Das kann man dann auch auf meiner Webseite sehen, www.chantalfrei.com. Ja, Dort sind die News drauf. und da werden wir dann Ja, dementsprechend das da auch bekannt geben. Ja, genau. Chantal, wir haben Teil 5. Wir haben noch einiges vor, die verschiedenen Teile. Ich denke, es ist auch dann wichtig, diese Serie dann auch zu speichern und den Leuten zur Verfügung zu stellen, weil solche Sachen, was wir jetzt momentan machen, es ist nicht überall so beliebt. Bei mir war es letztes Jahr so, dass ich ja ein Interview geführt habe mit einer Journalistin über diese Thematik, die in der Schweiz recherchiert hat. Und zufälligerweise 3 Wochen später war dann mein Credit Suisse Konto weg. Es war natürlich Zufall, hat natürlich gar nichts mit dem Interview zu tun, das wisst ihr natürlich, das ist reine Verschwörungstheorie. Aber ja, die Thematik heute, wo wollen wir anfangen? Wer sind die Täter? Weshalb glaubt man den Opfern und den Überlebenden nicht? Das ist wahrscheinlich ein wichtiger Punkt, das auch mal zu erwähnen, weil das haben wir auch schon besprochen in den ersten Teilen, dass man oftmals die Betroffenen dann gar nicht ernst nimmt oder versucht, sie dann in irgendeine Ecke zu drücken. Ja, genau. Also wenn wir jetzt darüber sprechen, wer die Täter sind, dann bekommt man schon eine Idee davon, warum das auch sehr, sehr schwierig ist, wenn Opfer anfangen zu reden. Und wir haben ja in den anderen Sendungen auch schon ein wenig zum Teil darüber gesprochen. Aber ich mache einfach nochmal so eine Zusammenfassung Ja. und dann gibt es den einen oder anderen Punkt, wo ich noch nicht erwähnt habe, Mhm. bestimmt. Also vielleicht zuerst mal, wenn es okay ist für dich, Roger, wer sind die Täter? Mhm. Ja, also ich hatte schon darüber berichtet, dass es ja Täter gibt mit
ich sage dem mit einem Täterherz, also Menschen, die sich wirklich dafür entschieden haben, okay, ich gehe jetzt in diese satanistischen Kreisen hinein und dann immer einen Schritt weiter gegangen sind, bis sie eigentlich auch zu Täter geworden sind. Also das gibt diese Leute. Und dann gibt es auch Opfer, also Kinder, die Opfer waren und auch später dann bis ins Erwachsenenalter Opfer sind und die aber auch zu Täter gemacht wurden. Und das hat damit zu tun, dass dann einfach die Persönlichkeit von diesem Kinder so dermaßen gespalten wird, damit sogenannte Täteranteile, täterloyale Anteile entstehen, die dann auch trainiert werden von den Tätern. Und so passiert es eben, dass bereits Kinder zu Täter werden. Und wir reden ja da von Taten, die über Missbrauch, Folter, also jegliche Form von Gewalt, was man sich vorstellen bzw. fast nicht vorstellen kann, bis hin eben auch zum Töten von Babys, Kindern und auch Erwachsenen. Also schon Kinder werden dazu trainiert und sind Täter. Ist das ein Teil des Plans, dass man dann bewusst Kinder zu Täter ausbildet, weil ja dann hat das auch rechtlichen Grund, dass ja die Kinder da eher in Anführungszeichen geschützt sind, wenn man da irgendwas mal erfahren würde von diesen Taten? Ist das auch ein Teil dieses satanischen Das ist Planes? natürlich, ja, gehört auch zum ganzen System, was natürlich da geschützt ist. Ich meine, stell dir mal vor, ich bin, weiß ich was, 6-jährig oder 7 Jahre alt und ich erzähle meiner Kindergärtnerin, du, letzte Nacht habe ich einen 4-jährigen Buben umgebracht. Also wer glaubt mir das schon? Ja. Also sind dann wie zwei Komponenten, wenn auch ein Kind das noch erzählen würde, würde man das nicht ernst nehmen. Und das andere ist natürlich auch der rechtliche Aspekt, wo sagen, da passiert dem Kind eigentlich bis in einem gewissen Alter nichts. Und das ist natürlich schon krass, Ja. Du hast auch gesagt, Ja, die Täter haben sich entschieden, in diesen Satanismus einzusteigen. Kannst du das noch ein bisschen beschreiben, wie man sich, weil als Normalbürger kann man sich das nicht vorstellen und sagen, okay, ich gehe jetzt mal in diesen Club. Gibt's da Erfahrungswerte, wie so etwas entstehen kann, dass man dann schlussendlich da in diese, wie soll man denn sagen, in diese Satanismus einsteigt? Ja, also ich hatte das auch, glaube ich, schon mal erwähnt im Interview. Es gibt da ein ganz gutes Beispiel, was man auch hören kann und auch nachlesen kann im YouTube. Das ist ein Ronaldo Bernard, der das ein wenig beschreibt. Das war ein Banker, ein sehr, sehr hoch angesehener Banker, der ja einfach bei den Eliten dabei war, also wirklich top. Und da wurde er halt so zu Partys eingeladen und so. Und dann, ja, dann feiert man ein wenig und ja, dann kommen halt manchmal so ein wenig satanische Elemente dazu. Es gibt irgendwie Partys, Sexorgien und so weiter. Und das hat ihm, das sagt er ja auch ganz offen, das hat ihm ja am Anfang sogar noch gefallen. Und es hat so ein wenig, ja, hat was Abenteuerliches und so. Und da ging es immer weiter, bis er dann eigentlich mal eingeladen wurde zu etwas Speziellerem noch, was natürlich auch immer damit verbunden ist, dass dann diesen Menschen angeboten wird, wenn du jetzt das mitmachst, wenn du da mitkommst, dann weiß ich was, dann bekommst du dieses und jenes, dann hast du mehr Erfolg und mehr Macht. Und ihm wurde dann angeboten, an einem Ritual dabei zu sein, wo es darum ging, Kinder zu opfern. Und das konnte er nicht. Konnte er nicht und er ist dann ausgestiegen und berichtet heute darüber. Und anhand einfach von diesem Zeugnis, und da gibt es natürlich noch mehr Zeugnisse, wissen wir auch, dass es wirklich Täter gibt, also Menschen, die halt angeheuert werden und die sich dann mit der Zeit halt dafür entscheiden, so immer mehr einen Schritt weiter zu gehen. Ja. Wie kann man sich das vorstellen? Sind dann das zum Teil auch Erpressungen dabei? Weil da muss ja schon ein spezielles Muster in dir haben oder in diese Richtung gehen. Also ich bin von dem so weit entfernt. Verstehst du, was ich meine? Das kann man sich gar nicht richtig vorstellen. Also
verstehst du, das ist auch eine Frage, die ich dir nicht hundertprozentig beantworten kann. Ich kann auch im Prinzip nur wie du spekulieren. Mhm. Also das hat natürlich mit Macht und mit Gier zu tun. Es wird natürlich dann dieses und jenes versprochen, aber es wird, wie du gesagt hast, auch bedroht. Also es wird ja sehr, sehr vieles, was dort passiert, ja auch verfilmt. Ja. Also sie haben natürlich dann auch Material von Menschen, die halt solche Taten machen, die halt Kinder sexuell missbrauchen oder foltern oder so, oder mit Tieren oder wie auch immer, einfach auch Straftaten. Und dieses Material haben sie dann natürlich in der Hand. Mhm. Und das läuft dann wie parallel. Also einerseits sind dann diese Menschen sehr machtvoll, haben dann mit der Zeit immer eine höhere Position im Kult selber, aber zum Teil halt auch in der Welt, also dass sie halt dann eine gut bessere Arbeitsstelle bekommen oder wie auch immer halt, weiß ich was, ein Sänger bekommt plötzlich, weiß ich was, gute Konzertplätze oder irgend sowas. Und, Ja, und dann einfach die Karriere aber selber, nehme ich an. Wenn du irgendwie eine spezielle, vielleicht Politiker, Richter, was auch immer, Staatsanwälte, die man dann sagt, du, wenn du diesen Job behalten möchtest, könnt ihr mir vorstellen, ja, dann mach das, was wir dir sagen, sonst läuft es ein bisschen anders. Wir hätten dann noch das eine oder andere richtig. Video im Hintergrund. Genau, genau. Und das sind ja Dinge, die nicht einfach so erfunden sind. Ich habe das ja persönlich auch erlebt, dass ich solche Gespräche mitgehört habe. Das wird besprochen in diesen Kreisen, wenn man sich trifft. Also ja, das Also ist gang und gäbe. hast du mitbekommen, dass solche Gespräche dann stattfinden, dass sie auch gesagt haben, "Hm, ich habe jetzt vielleicht nicht mehr so wahnsinnig Lust, vielleicht gehe ich mal einen Schritt zurück und dann der andere dann einfach bedroht wird. Ja, wenn du das willst, dann so, wenn dann. Naja, also direkt jetzt, dass jemand sich so getraut hat zu sagen, in diesem Moment, naja, ich habe nicht so Lust, Ja. erinnere ich mich nicht daran, dass ich das so direkt gehört habe, aber dass da Bedrohungen stattfanden. Also, dass es klar war, ja, ich bin jetzt hier, weil ich bedroht werde, also das ist ja klar. Also, Ja. ja, dass da gesagt wird, naja, du weißt ja noch letztes Mal und so und diesen Film und so. Also solche Sätze das habe ich viel gehört. Mhm. Ja. Die, Mhm. wenn wir da sagen, diese Täter, da hast du gesagt, da sind auch Kinder dabei. Das haben wir ja schon in anderen Sendungen besprochen, wie man das organisiert. Man Mhm. versucht das herauszufinden, ob dieses Kind dafür geeignet ist, eine höhere Ausbildung, also eine Ausbildung zu bekommen, oder im schlimmsten Fall ist es dann nur, einfach in Anführungszeichen natürlich, Opfer. Sie brauchen Ja, viele Kinder einfach auch, dass sie diese Rituale machen können. Du hast auch gesagt, da sind viele auch da für Geburtenmaschine, da werden viele Schwangerschaften durchgemacht. Rechtzeitig wirst du abgeholt, dass man nicht sieht, dass du schwanger bist und so weiter und versucht ja. dieses Kind trotzdem durchzubringen. Man leitet dann früher die Geburt ein. Das haben wir schon alles besprochen und Mhm. da probiert man dann herauszufinden, wie tickt dieser Mensch, dieses Kind. Und dementsprechend geht es in die entsprechende Richtung für dann Täter oder dann Ausbilder oder Opfer. Das glaube ich, so kann man zusammenfassen. Ist das richtig? Ja, ja, das kann man so zusammenfassen, würde Ja. ich auch sagen, ja. Ja, Mhm. es ist immer noch so ein krasses Thema. Ich versuche immer wieder mich darauf einzustellen und dann merke ich immer, wie es mich emotional packt, weil das als Normalbürger sich man gar nicht vorstellen kann. Und das ist ja keine kleine Szene, wo man sagen kann, das sind irgendwie 100 Menschen auf der Welt. Das wären sowieso schon 100 zu viel, aber da reden wir von ganz was anderem. Wir haben auch die Zahl mal genannt. Man redet ja auch, dass es tendenziell, redet man von 1%, die involviert sein könnten. Genau, die so könnten. Ja, es gibt gewisse Studien, so Prävalenzstudien auch, die untersucht haben, Menschen, die zum Beispiel an dissoziativer Identitätsstörung leiden. Das ist ja im schlimmsten Fall eigentlich so eine Folge von ganz schweren Trauma, die immer wiederholt wurden. Im ganz kleinen Kindesalter, dann wird die Persönlichkeit gespalten. Mhm. Und da gibt es Studien, die ja sagen, dass 1% daran leiden. Also was haben dann diese 1% Menschen erlebt?
das ist das eine für diese 1%. Und das andere ist eben, dass ich ja auch aus einer Quelle dann gelesen habe, dass diese Täter das Ziel auch haben von ungefähr 1%, dass die quasi gut ausgebildet sind. Gut, das ist wahrscheinlich Ihr Deshalb habe ich Ziel. das so genannt, aber das ist wirklich nur, ich kann es nicht sagen, ob das wirklich so Naja, stimmt. aber es ist natürlich auch so, die brauchen Nachschub. Das heißt, sie brauchen eine gewisse Anzahl, sonst können sie diese Rituale gar nicht durchführen, weil das ist ja unglaublich schrecklich, wie viele Menschen da, also Kinder vor allem und Babys sterben in diesen Ritualen und dann irgendwo verschwinden. Also Ja, ja, genau, genau. das kann man vielleicht noch kurz erwähnen, die das noch nicht gesehen haben. Das ist ja vor allem, ja, wie gehen die Kinder damit um? Das ist so, dass ja diese dann programmiert werden mit verschiedenen, wie soll man sagen, das ist so eine Art MK Ultra, dass man dann per Codewort die umprogrammieren kann. Das kann sein, dass du eine ganz normale Kindheit draußen erlebst und dann, wenn du dann abgeholt wirst für die Rituale, wirst du anders programmiert und nachher wird das wie ausgeblendet. Das ist, glaube ich, ein Teil des Programmes, oder? Ja, das kann man sich so vorstellen wie ein Computer, der verschiedene Programme hat. Und diese Programme können Sie abrufen anhand eben, wie du gesagt hast, einen Code, also beziehungsweise ein Trigger, die gesetzt werden in diesen Folter, also während der Folter werden diese Trigger gesetzt. Und da programmieren Sie dann in diesen Sitzungen anhand von dem Trigger programmieren Sie dann den Menschen und dann können Sie dann für diese verschiedenen Programme abrufen mit der Zeit, je nachdem, für was das Sie eigentlich den Menschen gebrauchen wollen. Das ist richtig. Also das heißt, es geht dann in den Überlebensinstinkt, weil das wirst du so krass gefoltert, das geht dann nur noch ums Überleben und da wird dann in dem Moment das programmiert und wenn du das mal intus hast, dann machst du sozusagen alles. Ja, oder das Dissoziieren, das geht mit der Zeit immer besser und immer schneller und immer, was sagt man, einfach immer leichter. Mhm. Und das merken die dann natürlich. Und deshalb testen die ja auch diese Kinder, diese Babys ganz am Anfang von ihrem Leben und sehen dann anhand von den Reaktionen, welche Kinder gut dissoziieren, weniger gut dissoziieren, für was die zu gebrauchen sind und so weiter. Mhm. So werden eigentlich die Kinder dann eingeteilt. Ja. Mhm. Ja, Ja, wir haben genau. die Tat jetzt mal besprochen. Hast du, Und oh, Entschuldigung, jetzt hast du gerade ein schlechtes Internet gehabt, wollte dich nicht unterbrechen. Ist wieder besser? ja, ich Ja, höre dich. ja, sehr gut. Ja, in Bezug auf den Täter, hast du da noch was zu ergänzen oder wollen wir den zweiten Teil miteinander besprechen? Ist da noch was du gerne hinzufügen möchtest? Ja, einfach nochmal wirklich unterstreichen, dass, dass es diese verschiedenen Täterkreisen gibt. Wie zuerst eigentlich der enge Kreis von den Tätern, wo die Familienangehörigen, möglicherweise die Eltern involviert sind, zuerst mal, also diese Menschen, die eigentlich dem Kind Schutz geben, dann außerhalb der Kreis von zum Beispiel Nachbarn, Lehrer oder der Kinderarzt, die auch Bezugspersonen sind vom Kind. Und dann schlussendlich eigentlich auch Schutzbehörden, also in der Schweiz die KESB oder Opferhilfestellen und Kirchen, wo das Kind eventuell auch eine Anlaufstelle ist, wo man vielleicht auch Hilfe bekommt. Das sind solche, die gerne infiltriert werden. Ich sage nicht, dass alle da involviert sind. Auf jeden Fall nicht. Aber das sind Stellen, die sehr, sehr gerne unterwandert und infiltriert werden von diesen Tätern, damit eben dieses Netz um das Opfer herum aufgebaut wird, was wir ja schon mal darüber geredet haben. Und dann schlussendlich wird ja dann das Kind an verschiedenen Orten verkauft. Da reden wir eben von Kinderprostitution, von Kinderpornografie, von Filmen, die gemacht werden, wo Kinder gefoltert bis hin getötet werden und die ja bestellt werden von Menschen, die sehr reich sind, sehr einflussreich sind, sehr viel Geld haben
Und da landen wir dann schlussendlich auch bei der Elite, also bei Politikern, Schauspieler, Adelige, Regierende und so weiter. Also da sind Menschen da drin, die sehr, sehr viel Macht und Einfluss haben. Und da kann man die Überleitung machen dann, warum, dass man den Opfern nicht glaubt. Ja. Vielleicht dann noch ein Einschub meinerseits. Ich habe gerade noch den Chat gesehen, dass jemand gesagt hat, verstehe nicht, wie man sich sowas anschauen kann, mit zwingend zuzuhören. Nicole, ich will einfach dazu ein Wort sagen. Ich weiß, für viele Menschen ist es schwierig, das zu verfolgen. Ja, das ist auch für mich eine Herausforderung, aber ich denke, es ist trotzdem sehr, sehr wichtig, dass solche Sachen ans Tageslicht kommt, dass Menschen den Mut haben, vielleicht auch mit Betroffenen Kontakt aufzunehmen, dass sie immer mehr werden, weil momentan sind das einzelne Personen auf der ganzen Welt, die in die Öffentlichkeit gehen mit dieser Geschichte, und es müsste viel, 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 viel mehr werden, dass man diesen Betroffenen auch glaubt, weil oftmals werden sie in irgendeine Ecke gesteckt und sagen, das stimmt doch nicht, die hat psychische Probleme, weiß eigentlich nicht was, und das ist dann etwas, was wir auch noch später diskutieren werden, und ich bin davon überzeugt, es muss wirklich ans Licht, weil ich glaube, das ist der größte Sumpf, der schlimmste Sumpf, den wir haben. Die wollen an die Kinder ran, und auch wenn man sich das nicht vorstellen kann, braucht es diese Aufklärung, und deshalb mache ich das auch. Das wollte ich einfach noch sagen, dass die Menschen es auch verstehen, auch mit dem Risiko, dass der eine oder andere halt getriggert werden kann, ja, aber einfach nichts zu tun ist für mich keine Option. Das ist richtig, und wenn ich vielleicht noch etwas ergänzen darf, es geht nicht darum, dass wir darüber sprechen, weil es eine Sensation ist, sondern sie wollen nicht an die Kinder, sie sind an unseren Kindern dran. Und das bricht mir fast das Herz. Sie sind jetzt dran, jetzt wo wir darüber sprechen, werden irgendwo in irgendwelchen Keller oder irgendwelcher Wohnung oder irgendwelchen Ritualen genau jetzt Kinder, vielleicht bis hin gefoltert, gemordet, missbraucht. Und wenn wir nicht darüber sprechen, wird nie etwas passieren. Ja. Gar nie etwas passieren. Ja. Und das ist mein Herzensanliegen. Also ich rede nicht darüber, damit irgendwelche Begierde befriedigt werden können. Nein, definitiv nicht. Ja. Es ist, glaube ich, wichtig, dass wir das so kurz erläutert haben, aber danke, Nicole, trotzdem für deinen Input, und ich kann jeden verstehen und sagen, ich muss Abstand halten. Nichtsdestotrotz wird es wahrscheinlich früher oder später trotzdem der Moment da sein, dass wahrscheinlich jeder mal hinschauen muss. Wir müssen, ich sage bewusst müssen, dort mal hinschauen, auch wenn es schwierig ist, weil wenn wir nicht hinschauen, können wir unter Umständen auch nicht unterstützen, und diese Menschen brauchen unsere Unterstützung. Sie brauchen den Support und vor allem sehr viel Vertrauen, und wenn nicht wir das anbieten können, wer dann? Das ist meine große Frage. Und da wird wahrscheinlich in den nächsten Wochen, Monaten noch einiges ans Tageslicht kommen, wo man uns wahrscheinlich niemals hätte vorstellen können. Und es geht auch darum, dass man sich Step by Step auf gewisse Sachen vorbereiten kann, dass man das irgendwie dann auch aushalten kann, weil es wird wahrscheinlich nicht besser werden. Ja. Also würde ich sagen, gehen wir Teil 2. Es ist natürlich auch ein großer Punkt. Weshalb glaubt man den Opfern und den Überlebenden überhaupt nicht? Weil das ist auch ein großes Thema. Ja, also wir haben darüber gesprochen, dass die Kinder, wenn sie so Schlimmes erleben, ja die Persönlichkeit spalten auch. Das ist ihre Überlebensstrategie. Und ein Punkt ist einfach, dass wenn man als Überlebende vielleicht dann mal in diese Lage kommt, dass man darüber spricht, dass es ganz, ganz schwierig ist, von diesen verschiedenen Anteilen, die geschaffen haben, zusammenzubringen und dann kohärent darüber zu sprechen. Also man muss sich das vorstellen, verschiedene Persönlichkeitsanteile, das sind wie wenn 20 Personen in einem Körper leben würden, zum Beispiel. Und dann geht man zum Beispiel, weiß ich was, auf die Polizei oder irgendwo hin, wo man darüber spricht, und dann kann man sich das ein wenig so vorstellen, als würden 20 Personen verschiedenen Alters, verschiedener Kultur vielleicht sogar, Männer und Frauen, und wo ganz verschiedene Sachen erlebt haben,
gemeinsam hingehen und dann sprechen alle miteinander. Und das ist manchmal einfach ein Riesenchaos. Mhm. Und ich habe das selber erlebt, wo ich das erste Mal geschafft habe, darüber zu sprechen und habe versucht, Anzeige zu erstatten. Dann wurde mir gesagt, ach, Sie mit Ihren Geschichten. Oder? Und es ist ja so, dass Opfer, Betroffene ganz, ganz viele Geschichten haben zu erzählen. Und das ist so eine Riesengeschichte, die man irgendwie gar nicht einfach in eine Geschichte packen kann. Und das ist einfach eine ganz, ganz große Schwierigkeit, darüber zu sprechen. Und das ist so ein Punkt, warum dann einem auch nicht geglaubt wird. Man wird irgendwie zum Psychiater geschickt oder ja, kannst das in der Psychiatrie erzählen, aber nicht uns. So, das sind so diese Dinge, die einfach Betroffene oft erleben. Wie ist es dann, ich denke, es ist natürlich auch ein Ohnmachtsgefühl, weil wenn du weißt, was du gespürt hast in deinem eigenen Körper und dann irgendwann mal entscheidest du dich, gegenüber einem Dritten sich zu öffnen, das spielt ja keine Rolle, wer das ist in dem Moment. Und dann in dem Moment sagen sie dir, ja, das bildest du dir nur ein. Das ist wahrscheinlich für die meisten Menschen ein Schlag ins Gesicht. Ja, also das ist etwas, was ich als Betroffene als ganz, ganz schwierig empfunden habe. Also wo ich es geschafft habe, sagen wir mal, so die ersten Brocken herauszubringen und ich weiß, dass das anderen Opfern ja auch so geht. Und am Anfang ist es nur ganz wenig und dann schafft man das endlich und dann trifft man dummerweise auf eine Person, die sagt, ach was, Sonnenseich, oder? Das ist retraumatisierend. Und das verstärkt natürlich diesen Anteil auch, den man hat, der ja schweigen muss. Wir haben ja auch schon über Schweigerituale ja auch gesprochen. Also jeder Betroffene leidet unter diesem Schweigen, weil das wird einem richtig eingetrichtert. Und wenn man dann merkt, okay, mir glaubt man ja gar nicht, dann verstärkt das natürlich dieses Schweigen. Und ja. Das ist ja ein Teil des Planes, das hast du auch erklärt, wie das geht mit dem Schweigen. Das wird antrainiert, dass man nichts sagen darf, auf keinen Fall was sagen. Das ist dann Top Secret. Ja. Und viele ist das, glaube ich, noch heute so, dass sie dieses Muster in sich tragen, dass sie da nicht über ihren eigenen Schatten springen können, aus natürlich diversen und verständlichen Gründen. Und dann ist halt die große Frage, jetzt kommt der Moment und du sprichst und dann sagen sie, na, ich glaube dir nicht, dann bricht dir innerlich natürlich eine Welt zusammen. Gibt es vielleicht als Zwischenfrage Tipps, wo du anderen Menschen geben kannst, wenn irgendjemand irgendeine Begegnung haben sollte mit Frau oder Mann, wo plötzlich in diese Richtung geht? Es kann ja sein, dass ein Mensch sich irgendwann mal öffnet. Das hat aber noch nichts mit Psychologe oder Arzt zu tun, sondern einfach, weil er ihm vertraut. Was sollte man, hast du da vielleicht einen Tipp, was man da am besten machen sollte? Für wen? Für den, wer zuhört? Der zuhört, ja. Ja, also zuerst einfach mal annehmen und zuhören und sich überlegen, was wäre, wenn das stimmen würde. Einfach dem, der redet, einfach das Gefühl geben, ich bin da, ich höre zu und ich glaube dir, was du sagst. Weil das hilft einem. Also wenn man merkt, dass Menschen einem vertrauen, hilft das einem auch weiter darüber zu sprechen. Also und das löst auch dann etwas aus in einem, was dann einfach auch immer dann mehr und mehr Freiheit da ist, um darüber zu sprechen. Und das ist ganz, ganz wichtig, dass das rauskommen kann. Einfach mal zuhören, einfach mal nur wirklich zuhören und gar nicht groß kommentieren, einfach zuhören. Ja, ja. Und einfach auch mal sagen, ich glaube dir das. Ich glaube dir das. Einfach und selber die Bereitschaft haben, auch etwas zuzuhören, was man vielleicht überhaupt nicht für möglich gehalten hätte. Weil, verstehst du, ich verstehe das, wenn man anfängt darüber zu sprechen. Es gibt viele Leute, die kennen dieses Thema gar nicht. Und die Menschen sind auch damit überfordert, viele. Es ist ja ein dramatisches Thema, nicht nur für die Opfer, die selber drin waren, sondern auch für Menschen, die zuhören. Das merkst du ja auch, oder? Das sagst du ja auch immer wieder. Und deshalb,
ist es auch so ein schwieriges Thema und ich hoffe immer einfach, dass das diese Menschen, die zuhören, dass die ihre eigenen Grenzen auch kennen und dann einfach auch mal sagen können, okay, stopp, für heute reicht es mir, aber wir machen morgen oder übermorgen weiter. So einfach die Möglichkeit bieten, darüber zu sprechen und allenfalls vielleicht noch eine zweite oder dritte Person dazu nehmen, damit man nicht alleine ist mit diesem Thema, weil es ist schon richtig schwierig, Klar. damit umzugehen. Also ich kann mir vorstellen, das ist ja nicht etwas, was du sagst, okay, morgen komme ich zu dir und ich sprich über diese Thematik. Das wird wahrscheinlich spontan passieren und das ist halt dann wichtig in dem Moment schnell sich selber zu reflektieren. Ja, ich bin bereit für das, ich höre dir zu, aber vielleicht dann auch wie Regeln ausmachen. Nimm es mir bitte nicht persönlich, wenn ich dann irgendwann mal Stopp sage, weil es dann einfach vielleicht zu heftig wird, dass der andere das dann nicht falsch versteht. Ja, genau. Solche Sachen vorab besprechen, das ist ganz eine gute Regel, ja. Okay, einfach das wollte ich mal fragen. Es gibt vielleicht auch Menschen, wir sind jetzt über 1000 Menschen, es kann ja mal sein, dass jemand sowas erleben wird oder schon erlebt hat, dass man vielleicht auch der eine oder andere Tipp bekommt, wie man damit umgeht. Wir waren weshalb glaubt man den nicht? Dann hast du natürlich gesagt, das ist ein Teil des Planes, dass man natürlich die in eine spezielle Ecke drückt. Das wird auch so publiziert, das wird man zum Teil auch in den Medien. Wir hatten das ja, wir werden das auch noch speziell besprechen, diese Mediengeschichte, dass man das dann auch framet, diese Betroffene, dass man plötzlich das Gefühl hat, ja, also im Mundart würde man sagen, die spinnen ein bisschen, oder? So nach dem Motto, die sind nicht ganz da oben im Kopf ganz richtig. Es geht so ein bisschen in die Richtung, habe ich immer das Gefühl, man versucht sie dort hineinzudrücken, dass man sie nicht ernst nimmt. Und das ist, glaube ich, auch ein großes Problem. Das ist ein großes Problem, ja. Und das ganze Thema wird ja in die Ecke von den Verschwörungstheoretikern hingetan. Also dann kommen solche Schlagwörter wie QAnon oder so, dass das eigentlich nur von denen kommt. Und eigentlich, wenn man betroffen ist, dann wird man nicht gerne in diese Ecke hingetan, weil es ist keine Verschwörungstheorie. Ja. Man hat das erlebt. Aber wenn man nur schon den Mund öffnet und versucht, darüber zu sprechen, kommt das sehr oft, ach, das ist doch eine Verschwörung. Also es ist richtig schwierig. Und ich muss auch sagen, ich habe auch die Erfahrung gemacht, auch gerade, sagen wir, die letzten 2 Jahre, dieses Wort Verschwörungstheorie ist ja sehr aufgekommen und in aller Munde. Und das höre ich eigentlich noch viel mehr und viel öfter als jetzt noch vor 2 Jahren. Das ist natürlich schade, dass diese Betroffenen momentan noch nicht so, also zahlreich seid ihr schon, aber leider nicht in der Öffentlichkeit, weil das wäre wichtig, das ist auch, ich wiederhole mich, wichtig, dass man das publik macht, dass Menschen sich zusammentun, dass man merkt, ich bin nicht alleine und dann miteinander reden kann. Und ich glaube, es ist wichtig, dass diese Gemeinschaft sich bildet, weltweit am liebsten, am besten, und dann, dass man merkt, hey, jetzt sind wir so groß, jetzt kann man nicht einfach alle Menschen vernichten. Also es gibt auch, tut mir leid, wenn ich das so sage, aber für diese, es ist leider so, die gehen mit den Menschen so um, wenn denen da was nicht passt, kann sein, dass du plötzlich nicht mehr da bist. Aber es ist ja auch zum Teil, wenn ich das letztes Mal noch nicht im Kopf habe, wird das auch so programmiert, dass ein Programm sein kann, ein Codewort und dann machst du Selbstmord. Das ist ja auch noch ein Teil. Ja, also Programmierung zu Selbstmord, das hat auch jede betroffene Person. Ja. Ja. Hast du da noch was zu ergänzen? Weshalb glaubt man den Opfern und Überlebenden nicht? Gibt es da noch etwas, was du gerne hinzufügen möchtest? Ja, es ist natürlich auch solche bizarren Geschichten, also wo man dann halt eben zu erzählen hat, weil die Täter einem auch eine Welt präsentieren, die sehr bizarr ist. Und das habe ich ja vorhin ein wenig gesagt, wenn ich dann als Kind irgendwas so erzähle, was ich da erlebt habe, oder zum Beispiel sage, ja, ein Drachen ist gekommen und hat mir ein Stück altes Brot gebracht.
und ich das erzähle, dann ist das natürlich schon sehr bizarr und schon sehr in die Ecke von der Fantasie hineingestellt. Und das sind halt solche Welten, die die Täter auch einem vorspielen, also wirklich als Schauspieler vorspielen. Ja. Und die nutzen eigentlich alles, um ein Kind wirklich in eine andere Welt zu isolieren, sie beeinflussen und so weiter. Und das ist diese Einsamkeit benutzen sie, damit das Kind eben in diese Parallelwelt hineinkommt. Und ja, das ist natürlich dann etwas ganz, ganz Schwieriges zu glauben. Nebst dem, dass ja viele eben unter dieser Dies leiden. Ich glaube, die Stichwort Einsamkeit ist natürlich ein sehr wichtiges Stichwort, weil ein Kind in Einsamkeit geht zugrunde und das macht dann alles, dass es nicht einsam bleibt. Genau, ganz genau. Ja. Und die Menschen versucht man dann auch sozial so in eine Ecke zu drücken, die dann irgendwie kein Mensch mehr mit ihnen zu tun haben wollen. Und dann hast du Schwierigkeiten und dann sagst du im schlimmsten Fall, dann gehe ich lieber zurück in diese alte Welt, in den Satanismus, als gar niemand zu haben, im Worst Case. Ja, weil genau, das ist richtig, was du da sagst und das ist ein ganz wichtiger Punkt, weil entweder hat man dann das satanistische Leben oder man hat eben gar kein Leben. Also da zwischen diesen zwei Varianten kann man dann wählen. Und dann denkt man natürlich ja lieber einfach dieses satanistische Leben als gar kein Leben. Also das ist ganz, ganz schwierig. Ja, ich versuche da irgendwie jetzt auch sachlich zu sein. Ich kann mir das, bitte korrigieren, wenn ich was Falsches sage. Wenn du nichts anderes kennst und dir dann in dem Moment das Gefühl geben, du bist in dem Moment was Spezielles, obwohl dieses Spezielle dann ja mit Folter und Schmerzen zu tun haben, aber du ja gar nichts anderes kennst, dann kannst du das vielleicht gar nicht erkennen, dass das nicht stimmig ist. Genau, das ist richtig, weil du hast ja als Kind vor allem, hast du ja gar keine Vergleichsmöglichkeiten. Das ist einfach deine Welt. Das ist deine Welt. Und wenn du gut bist, weiß ich was im Aushalten von Missbrauch oder von diesen Dingen, dann wirst du gelobt. Das ist richtig. Und in der normalen Welt, was will ich sagen? Ja, In der Alltagswelt, wo jeder hat, dann bekommst du natürlich dann diese Lobe nicht so, aber in dieser satanischen Welt schon. Und das ist natürlich diese Aufmerksamkeit und Belohnungssystem, wo das Kind dann so annimmt, das Gefühl hat, ich bin gut, ich habe was Gutes gemacht und ich werde geschätzt und hat dann keinen Plan, dass es natürlich total in die falsche Richtung geht. Ja, genau. Ja. Und somit erzeugen sie natürlich Abhängigkeiten zu den Peinigern, von Opfer zu den Peinigern. Ja, es ist jedes Mal, wenn ich mit dir rede, ist es für mich unvorstellbar, wie Menschen sowas tun können, aber ich versuche das so gut als möglich sachlich zu bleiben. Fällt mir nicht immer gleich einfach. Haben wir diese Thematik jetzt heute so eigentlich durch oder hast du noch was du sagen möchtest zum Thema? Du, ich denke, wir haben da ziemlich angerissen, also Genau. ja. Also was ich sagen kann, ist, wir haben nächsten Donnerstag, wenn das so planmäßig geht, wäre dann die Medien, oder? Nächsten Donnerstag ist die Medien, ja, mit einem ganz spannenden Gast. Ja, da freue ich mich in dem Sinne, im Sinne von, dass man das auch vielleicht aufklären kann. Wir haben Medien einiges zu diskutieren, weil was da in den Medien läuft, ist, ja, bescheiden gesagt, nicht gut. Und das müssen wir definitiv aufklären und einige Beispiele können wir dann auch aufzeigen. Da werden wir natürlich das ein bisschen entsprechend vorbereiten. Aber sonst natürlich die da weiter sehen wollen, nächsten Donnerstag wieder um 20 Uhr werden wir das weiterführen. Chantal, ich kann dir einfach Danke sagen für deinen Mut und dass du auch bereit bist, diesen Weg zu gehen, auch wenn es nicht immer einfach ist, den Menschen Mut zu machen, den Betroffenen Mut zu machen, dass sie auch die
Stimme erheben und sagen, so geht es nicht mehr weiter und miteinander diesen Weg zu gehen und dass man auch merkt, dass wir immer mehr werden und nicht nur in dieser Bewegung, wo wir sind, sondern auch ihr als Betroffene von diesen unglaublich schrecklichen Taten, die ihr erlebt habt. Aber man muss ja auch vorwärts schauen und sagen, du hast es geschafft, da rauszukommen. Ja. Und das ist auch soll ein positives Zeichen sein, dass es möglich ist. Auch Genau. ist es nicht einfach, das muss man leider sagen. Es ist nicht immer ein Zuckerschleck, aber es lohnt sich, diesen Weg zu gehen und mit entsprechend guter Unterstützung kann man das auch schaffen. Genau. Das ist ein Statement, Ja. genau. Chantal, wir bleiben in Kontakt, wir hören uns. Ich wünsche dir einen Gerne. ganz, ganz schönen Abend Ja, dir auch. Dankeschön. und bis bald. Danke für diese Möglichkeit. Ja. Tschüss, Danke. ciao, ciao. Tschüss. So, das war Chantal. Für mich immer, wie soll ich sagen, ehrlich gesagt eine Herausforderung, weil es mich natürlich auch immer sehr toucht. Gleichzeitig ist es, glaube ich, wichtig, dass ich versuche, so sachlich wie möglich zu bleiben, weil das Thema selber emotional mehr als genug ist. Und ich denke, diese Teile sind wichtig auch für die nächste Generation. Es gibt leider momentan noch nicht so viele Medien, die darüber berichten, aber ich hoffe, dass es immer mehr werden, dass man das einfach aufklären kann. So, in dem Sinne wünsche ich euch einen schönen Abend. Danke, wart ihr dabei, auch wenn es nicht so einfach ist, damit umzugehen. Vielleicht könnt ihr das auch, wenn es den einen oder anderen interessiert, auch weiterleiten und kann dann nur sagen, glaubt mir nichts, was ich sage, recherchiert selber und verbinde die Punkte. Bis dann. Tschüss zusammen. Bye bye. Wenn der letzte Sonnenstrahl übers Land einer fällt und der stärkste Eichenbaum kämpft gegen den Wind, dann merk ich auf einmal, wie stark wir gemeinsam sind. Wenn der Glockner dann erhaben über seine Täler blickt, weiß ich, da bin ich daheim und bin selig vor Glück. Wenn ich am höchsten Gipfel oben steh und deine Adler fliegen seh und voller Stolz und Ehrfurcht zu dir sag, mein Herz jetzt schlägt an alle Tag, zu jeder Zeit bis in die Ewigkeit, fürs schönste Landl, für deine Leid, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot, fährt sich das Blut in meine Adern drin, fast so wie deine Fahnen wehen und deine Farben, die für Freiheit stehen. Mein Herz, es schlägt an alle Tag, mit jedem Atemzug für immer in Rot-Weiß-Rot. Wenn der erste Schnee im März von deine Gletscher schmilzt, wenn ich am Gipfel oben steh, am höchsten Berg, wenn ich den Stolz der Heimat fühl, deine Kraft mitten in mein Herz. Wenn das reinste Wasser über deine Storne rinnt, weil Freiheit da Gefühl ist, dass sie keine Worte findet, solange den Glockner es Gefilde ziehen und Edelweiß noch immer blieren und voller Stolz und Ehrfurcht zu dir sagt, mein Herz es schlägt an alle
hat.